Und einmal war es, dass ich hier stand. Doch wann und wie, fällt mir nicht ein. Ich kenne das Gras auf diesem Land, den scharfen Duft, den Lichterschein, das Seufzen, Raunen rings am Strand. Schon einmal war es, dass ich dich mein genannt. Nur wann? Ich werde mir nicht klug. Doch jetzt, da du den Hals gewandt nach jener Schwalbe flog, da ging mir auf. Ich hab all dies, bevor ich war, gekannt. Der Mann, der zweimal lebte. Nach dem gleichnamigen Roman von Max Ehrlich. Hörspielfassung Horst H. Vollmer. Musik Gerd Bessler. Erster Teil. Er trat aus dem Blockhaus hinaus in die Nacht. Er war nackt. Tief über dem Berg am Nordufer des Sees hing der fast runde Mond. Hinter den vorbeiziehenden Wolken schien er zu taumeln. Der Mann grinste zu ihm hoch. Das Bild vor seinen Augen verschwamm. Nun waren es zwei Monde statt einem.